Ich springe über das Hindernis und muss danach sofort die Clownsrolle machen. Beide Füße auf den Mund, einen Fuß aufs Auge, sodass der Clown nichts mehr sieht auf dem einen Auge. Nun kommt die andere Hand auf das Auge, damit der Clown gar nichts mehr sehen kann. Und kitzel ihn einmal an der Nase, mach eine Vorwärtsrolle und schlage fest ab. Auf einmal. Rüberspringen, Fuß nach vorne, an der Nase kitzeln und die Rolle.